hat mich Ah, gerettet. jetzt. So ist das gekommen. Jetzt geht's. Er hat nämlich Jetzt nicht geht. gerettet. Und dann werden wir nur revanchiert. Du, hör Dann haben wir mal auf. mitgenommen. Der Kerl war sicher ein Idiot, aber hässlich war er nicht. Und deswegen sind ja ruhig. Du, der glaubt das nicht. Weil ich unter Klaustrophobie leide. Naja, ich arbeite in der Elektronik. Gibst du mir mal den Zucker? Bitte. Du sollst mir das schicken. Du mich kannst mir schicken. Es ist so, wie wenn man keine Aufs Handy vielleicht verwachen. Du, hast du eine Nummer? Warte mal, ich muss. Jetzt soll ich hören. Aber